Die zu veräußernde gut gepflegte Vierzimmer-Dachgeschosswohnung befindet sich in Moers. Das im Jahr 1979 erbaute Haus verfügt über 4 Etagen. Das Objekt befindet sich in der 3. Etage und wird über eine Ölzentralheizung beheizt. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, 2 Schlafzimmer, ein Badezimmer und einen Keller. Die Ausstattung befindet sich in einem gepflegten Zustand. Die Dachgeschosswohnung umfasst eine Wohnfläche von ca. 100 Quadratmetern. Der Kaufpreis der Immobilie beläuft sich auf 179.000 Euro. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.